Grüezi miteinander, meine sehr verehrten Damen und Herren. Herzlich willkommen hier bei der Firma Green Ray Gaming. Ich bin der Herr Ray Green und das Mal erwartet uns etwas Besonderes. Ich bin hier bei der Firma Green Ray Gaming zuständig für Bewerbungen und Vorstellungsgespräche. Und jetzt hat unser Chef, der Green Ray X5, beschlossen, da mal ein öffentliches Casting zu machen, wo sie dabei sind, und sie können hier abstimmen, wer soll mit dem Herrn Green Ray X5 zusammen beim Let's Play Together Minecraft mitmachen. Und es funktioniert so, es hat da ein bisschen Planänderungen gegeben und es hat sich lange rausgezögert. Das kann ich leider nicht dafür, aber jetzt ist es soweit. Ich hoffe, Sie sind da dazu bereit und würde mich freuen, da noch unterhaltsame Zeit mit Ihnen zu erleben. Es funktioniert so, es hat ein bisschen Planänderungen gegeben. Sie schreiben einfach in die Kommentare unter dem Casting, schreiben Sie hin, für welche Leute das sie wären. Sie können hier mehrere Leute aufschreiben, einfach Kandidaten da, die sich hier bewerben. Einfach für sich selber können sie nicht abstimmen. Ja, und das wäre es eigentlich jetzt gewesen mit dem Organisatorischen. Machen wir uns doch gerade auf dem Weg in mein Büro. Da gehen wir auch bereits runter. Wie Sie sehen, ist unsere Firma jetzt schon recht gross geworden. Da haben wir ziemlich viele Angestellte hier im Büro. Und wir haben jetzt aber auch schon über einen Stack Abonnenten. Das freut mich natürlich auch sehr. Da wären wir jetzt auch schon bei meinem Room, LPT MC Partner Rekrutierung Ray Green. Und ja, dann würde ich sagen, bis nachher. Ich freue mich drauf. Ich hoffe, Ihnen gefällt's. Und ja, bis dann. Hallo, wer bist du? Ja, hallo Green Ray und andere Leute, wie ihr auch immer heisst. Ich bin der Death Ray X6, auch bekannt als Bobby. Und du willst da mitmachen, hä? So, Ja, genau, ich bin da beim Casting. Und wählt mich, weil ich gerne Minecraft spiele, gute Let's Plays mache und viel Spaß daran habe. Okay. Und was hast du so schon in Minecraft und so schon gemacht? So ein bisschen an Erfahrung und so? Schon ein bisschen alles, so Redstone-Zeug, teilweise, dann Tierzucht habe ich ein bisschen im Griff. Also so, hast du schon eine gross. Hühnerfarm gemacht? Wo Ja, ziemlich mehr als zwei grosse, Hühner umfasst hat? Da hat's so gruselig gelegt, da, ja, dort habe ich eigentlich nicht mehr normal können spielen. Ja, Aber ich habe wieder dann blenden wir da mal ein Bild ein, ja, sehr schön. Ja, wir müssen 500 Hühner schlachten, bis es wieder anständig gelaufen ist. Ja. Ja, sehr Die schön, sind schön. nicht gescheitert gewesen. Gut, dann haben wir da sicher einen erfahrenen Hühnerzüchter, einen Bröterfresser und so. Ja. Wieso sollen die Leute für dich abstimmen? Weil ich gut bin. Und mir ist ja schon zu Ohren gekommen, oder man munkelt ja, dass du ein gutes Headset hast. Ja, sehr gut. Hat mir etwas gekostet. Ja, da Und kenn ich. es hat sich gelohnt. Gut, das heisst, bei ihm wäre natürlich die Soundqualität immer ein bisschen höher. Und da gibt's echt viele Parts. Wenn ihr wollt, ein bisschen Let's Plays schauen mit dem Bobby, da gibt's recht viele Parts. Etwa die ersten 20 Let's Play Together Minecraft Parts. Und das ist noch ein paar. Ja, hab viel Erfahrung. Dann würde ich sagen, ja, Ja. merci für die Vorstellung. Ja, ciao, merci fürs Mitmachen. Ja, bitte. Und ciao zusammen. Hallo, mein Name ist Erik. Ich spiele gerne Minecraft und würde gerne bei einem Let's Play Together mitmachen. Cool. Und von wo kommst du? Weil ich verrückt nach Let's Play Together bin. Ich mache schon bei 1 oder 2 mit. Und ja. Ja, das Weil ich Minecraft einfach liebe. Kannst du mir vielleicht noch kurz die Szene senden, die ich dann reinschneiden werde? Und ja, da hast du mir ja schon geschickt. Gut. Wie alt bist du? Ich bin 12. Also wieso willst du genau mitmachen? Ja, weil ich denke mal, ich bin gut genug für ein Let's Play Together. Okay. Und welche Schuhgröße hast du? Okay, 42. Und von wo kommst du? In Hessen, glaub ich, das war die Frage, ne? Woher kommst du? Okay, dann würde ich sagen, schön gewesen, dich kennenzulernen. Dann würde ich sagen, ja, schauen wir, was die Zuschauer meinen. Hallo, wer bist du? Ja. Hallo, wer du? Nein, ich bin der Hans-Peter Uhren. Ja. Ja, also ich bin der Hans-Peter Uhrich und ja, mache auch Let's Plays auf nicht so einem bekannten Kanal. Und bin Schweizer, wie man vielleicht hört. Ja, das ist alles schön und gut. Ja, gell? Dann, wieso? Und ich spiele Minecraft. Du willst Ja, mir Minecraft fällt mir spielen. nicht damit. Du spielst Minecraft und du willst Minecraft spielen, gut. Und das ist wahrscheinlich der Grund, wieso du das da mitmachst. Ja, eigentlich schon. Und weil ich dich kenne. So im Real Life. Oha, das ist natürlich So, real life. etwas ganz Neues. Er kennt mich im Real Life, okay. Und dann, ja. Ja, wir haben uns mal so einmal gesehen, so gelegt. Ah, da könnte ich noch Endlich sein. Ja, voll. Könnte das sein? Voll. Wie heisst es schon wieder? Jetzt vergessen. Urech, genau, irgendetwas mit Urech. Eben, Hans-Peter Uhrich. Hans-Peter Urech, genau. Okay. Und da hast Nein, du schon so von Ahnung von Minecraft und so? Nein, ich habe überhaupt keine Ahnung. Ich bin ein Neuling in Minecraft. Ja, okay. Das ist natürlich sehr nützlich. Gell? Und ja, und Minecraft spiele ich halt immer wieder so zwischendurch, wenn ich gerade nicht besser zu tun als CO2 spiele. Okay. Und ich mache eben auch selber Let's Plays. Ja, wenn ihr unbedingt wollt, könnt ihr die erst mal schauen. Die sind noch gut. So. Das ist aber schön, ein bisschen rauswürgen. Wer da verlinkt und ihr könnt draufklicken, genau. Also jetzt mal eine Frage, wo? Da auf dem Video, wo sie schauen. Ah, ja, wo sie schauen. Genau. Okay, ja, ich check's. Eben, dann ja, ist da natürlich wieder ein guter Kandidat, der sehr viel keine Ahnung hat von Minecraft. Und das ist natürlich auch der Grund, wieso dass ihr für ihn solltet abstimmen, oder? Und ja, dann Ich habe wirklich keine Ahnung von Minecraft. Wirklich, überhaupt keine Ahnung. Gut. Ich kann es bezeugen, wir sind mal zusammen auf einem Server gewesen und ja, ich kann euch vielleicht denken. Ja, okay. Dann, ja, merci fürs Mitmachen und ja. Ja, bitte, bitte. Hallo miteinander, wer sind ihr? Also, hallo, ich bin Emil mit der Crafting God. Ja, und ich spiele gerne Minecraft und schon eigentlich auch oft. Und ich spiele schon seit Version 1.1, also Vollversion 1.1. Ich mache eben ein Let's Play mit von meinem YouTube Let's Play. Er heißt Casey und das ist also Casey Let's Play. Und das mache ich auch schon seit, keine Ahnung, 3 Wochen oder so. Und ja, betrieb spiele Minecraft eigentlich auch schon sehr aktiv hier zusammen. Und ja. Ja. Und in was hast du besonders Ahnung oder wo kennst du dich aus in Minecraft? Also ich bin gut in jetzt, wie soll ich sagen, so Höhlen und so erkunden. Ich kann gut craften, also wie mein Name schon sagt, ich bin der Crafting God. Mit Redstone kenne ich mich gar nicht aus, weil das ist jetzt kompliziert für mich. Ja, und das kenne ich mich noch aus mit Monsterjagen. Okay, und wieso willst du da mitmachen? Weil ich würde gerne ein bisschen so meinen Namen in YouTube ein bisschen höher machen und weil ich gesehen habe, dass du ein Schweizer bist und ich auch Schweizer bin und auch in der Schweiz wohne. Und das hat mich dann interessiert und habe mal gefragt und dann hast du einfach gesagt, ja, kannst du mal beim Casting mitmachen und dann bin ich halt jetzt dabei und das ist gut so. Deshalb geil. Mit so einem tiefen Grund, dass ich auch dabei bin. Ja, eben, das ist eben geil, Schweizer Let's Plays. Ja, eben. Ja. Und jetzt, wer haben wir da noch? Ja, ich bin der Dennis, auf YouTube Blue113. Ich mache auch mit Casey Awesome oder Let's Play mit. Und ich habe mit dem Mr. Crafting God noch andere Kanäle, also LPs mit D&D, da machen wir so Playstation-Spiele und so, nehmen wir auf, aber nicht so gute Quali, einfach zu sagen. Und bei Mios Gamers, da machen wir so YouTube Adventure Maps und... Okay, ich mach keine Richtung Chicken, aber kicken. Nein, nein. Wenn er mich kickt oder wenn er mich schlägt, soll, dann tue ich das. Nein, nein, dann sag's mir einfach und ich kümmere mich darum. Runter, Dennis, jetzt musst du da runter. Oh. Also das war jetzt unfair. Was habe ich gemacht? Ich war hier oben, da oben und du hast es mich einfach weggeschlagen. Was? Jetzt spiel hier nicht den Unschuldigen. Entschuldigung, aber was? Okay. Du bist so etwas mit keinem. Da ist man einmal weiter und dann wird man runtergeschlagen. Sehr gut. Tijan, heul doch! Juhu. Ja, Problem war von dir. Tijan, heul doch! Ja, nein, aber das ist wirklich unfair. Ich muss sagen, ich bin 14 Jahre alt. Ich spiele Minecraft schon seit 1.6.6 und das, was ich am besten kann in Minecraft, sind Häuser bauen. Mit Redstone kennen wir auch nicht so aus und Ja, die Let's Plays sind auf Deutsch, oder? Ja. Ja. Da kennt ihr euch da ja schon recht aus. Das ist schon mal gut. Ja. Ja, dann ist noch die Frage, welche Schuhgröße ihr habt. Was? Okay, ich habe recht kleine Füße, aber 36. Ich habe 41,5. Okay. Ja, das langt eigentlich schon. Dann würde ich sagen, merci fürs Mitmachen und ciao zusammen. Ciao. Tschüss. Hallo, wer sind Sie? Ich bin der Hans Nöth, ich komme von Lenzburg und ja, ich bin ein bisschen auf YouTube rum gewesen und euren Kanal gefunden. Jetzt wollte ich fragen, was da überhaupt ist, was sie da machen. Ja, das ist eine gute Sache. Das ist Let's Play auf Schweizerdeutsch. Ja, aber Schweizerdeutsch weiss schon, was das ist, aber was ist Let's Play? Ja, das ist Lass uns spielen, oder? Kann nicht Englisch. Ja, eben, Lass uns spielen ist das auf Deutsch. Deutsch, also lasst uns spielen, aber was bringt dir das? Bringt dir ja nichts. Ja, doch. Geh lieber raus und auf die Straße, spiel mit deinen Kollegen. Nein, geh raus auf deine Straße und spiel mit deinen Kollegen. Ja, also, ja. Und haben Sie auch Ahnung von Minecraft? Was ist da wieder für ein Schrott, der die heutige Zeit wieder rausbringt? Das ist ein Spiel, wo es eigentlich in dem Casting da darum geht, dass das Let's Playen, also lass uns spielen, meine ich natürlich. Aber was laberst du? Hast du auch schon mal im Fernsehen gesehen? Fernsehen ist ja wieder so eine Teufelserfindung. Ich hasse Eier, wie kann man noch mit 50 Jahren ist man nicht einfach vor den Fernsehen gegangen. Dort ist man auf die Straße gegangen mit seinen Kollegen, die überhaupt nicht kennt hat und dann kannst du ja Okay. Ja, merci für die Einlage. Das ist natürlich sehr interessant, oder? Aber ich habe irgendwie das Gefühl... Finde ich auch. Also, ja. Gefühl. Also, ich habe natürlich das Gefühl, dass sie sich irgendwie nicht so gut auskennen mit Minecraft. Ja, aber sag mal, was das Minecraft überhaupt ist, etwas was? Ja, das ist so eine Art Fortsetzung von Lego in 3D, obwohl Lego natürlich... Nicht einmal mit genug Geld von Lego zu kaufen. Ja, Lego ist natürlich nicht in 3D, logischerweise. Oder was ist überhaupt 3D? Ich wollte nichts Falsches behaupten, aber... Ja, 3D ist 3 Dimensionen. Das weist eigentlich darauf hin, dass ja, Höhe, Breite, Tiefe, Länge und Diagonale gibt. Du gehst auf die Straße, du siehst das Zeug auch. Aber mal eine Frage, wie heisst du überhaupt? Ja. Ich will mit deinen Eltern telefonieren. Ja, GreenRay X5 finden Sie auch auf YouTube sonst. Oder können Sie dort gerne eine Privatnachricht schreiben, falls Sie irgendwelche Verbesserungsmöglichkeiten oder Empfehlungen oder so haben. Da würde ich mich sehr darauf freuen. Ja, aber egal. Ja, das ist heute die Jugend wieder. Du wirst dich sicher noch freuen über einen Keks. Aber ich sag, dass ich würde deinen Eltern anrufen und dann musst du wieder raus auf die Straße. Ja. Okay, ja, vielen Dank, dass Sie da mitgemacht haben. Das hat mich sehr gefreut. Immer wieder gern. Und dann bekomme ich meine Zahlung. Ja, also würde ich mal sagen, bis zum nächsten Mal. Also, wir müssen jetzt unbedingt aufhören, ich bekomme gerade einen Hustenanfall. Also, adieu. Adieu. Hallo, wer bist du? Salut, ich bin der zur Inspiration, Oberfang und Tigu, ja, von früher noch. Ja, du hast auch schon mitgemacht beim Let's Play, du kommst mir bekannt vor, hä? In was kennst du dich denn in Minecraft so speziell aus? Ja, mit Redstone und grossen Bauten und mit der Steuerung. Dann, wieso willst du eigentlich mitmachen da? Ja, dass man eigentlich mal mitmachen, so zum Spass, dass wir mal etwas machen, wieder mal. Wieso sollen die Leute für dich abstimmen? Ja, ich baue gern, kenne mich gut aus und habe fast keine Probleme mit der Steuerung. Und wenn ich etwas baue, dann versuche ich immer das Schönste zu machen. Und was hast du für eine Schuhgrösse? Uff, 40. Ja, sehr kleine Füße. Okay, ja, ist jetzt sehr spontan gewesen, aber Ja, ist schon gut. Genau, was findest du besser, Migros oder Coop? Das ist eine sehr schwierige Frage. Ja. Ja, Migros, wo das näher ist, etwa so 100 Meter bei mir. Ja. Also, aber sonst gehe ich immer in Spar. Ja. Also kaufst du, kaufst du hauptsächlich ein Migros ein oder Spar oder sonst irgendetwas? Oder Volg oder so? Oder Denner oder Landi oder weiss auch nicht was. Aldi oder Ottos oder... Ja, hauptsächlich Spar und dann nachher Migros. Aber ich kaufe selber fast nie ein. Das mache ich nicht mehr. Oder was hast du für ein Mikrofon, sagen wir so mal? Ja, ich tue meinen Laptop. Darum hört man nicht gut, weil meine Hand drauf ist. Aber so schlecht ist die Qualität ja eigentlich nicht. Also, ja, nicht exzellent, aber es langt. Ah, Hauptsache es tut nicht doof. Ja gut, dann merci fürs Mitmachen, das langt eigentlich schon. Kein Problem, merci dir. Ja, und bis ein anderes Mal. Ja, auf Wiedersehen, also hören, ade. Hallo, wer bist du? Ich bin der Silvan. Ich spiele auch sehr gern Minecraft seit 1.8, also nicht so lang, aber eigentlich relativ intensiv. Und das Einzige, was ich noch nicht so gut kann, ist halt so mit Redstone und so Zeug, das ja. Muss ich noch sozusagen lernen. Und okay. Ja. Und was hast du so gemacht schon mit Minecraft oder in Minecraft oder Server oder so? Ja, also ich habe 3 Server, die laufen alle über Hamachi. Ja. Hamachi, also die Hamachi, ja. Und in Minecraft, da spiele ich eigentlich einfach ganz normal, also ich mache Häuser und... Also Let's Plays mache ich nicht. Ja, aber das ist schon recht gut. Und wie bist du eigentlich auf Green Ray Gaming gekommen? Auf Green Ray Gaming bin ich gekommen. Ich schaue am Exitus 19 seine Videos und dann habe ich ihn irgendwann mal gefragt, von wem er sein Texture Pack hat. Und dann hat er gesagt, vom Green Ray X5. Dann bin ich mal auf seinen Real-Life-Kanal und dann habe ich ihn gefragt, ob er mir das Texture Pack geben kann. Dann habe ich das halt downloadet. Ja. Irgendwann in der Beschreibung habe ich dann einfach den Kanal gefunden und ja, bin ich einfach drauf. Ja. Ja, also schon länger her, ja. Ist ja schon viel passiert seitdem. Und wieso willst du mitmachen? Oder besser gesagt, wieso sollen die Leute für dich abstimmen? Ich würde gerne mitmachen, weil ich eigentlich schon relativ viel früher hätte mitmachen wollen, aber der Server hat einfach sehr festgelegt. Und ja. Und es wäre halt richtig geil eigentlich mit einem schweizerdeutschen Let's Play mal ein Let's Play machen. Ja, voll easy. Ich habe schon mal in einem mitgemacht, aber das ist nur ein Hochdeutscher. Ja. Das ist natürlich Schweizerdeutsch gerade viel besser. Dann, ja. Ja. Merci fürs Mitmachen und ciao. Ciao. Hallo, ich bin der Zero, auch bekannt unter YouTube als ZeroCraft. Ich mache vor allem Mods-Reviews oder Modpacks und ich selber kreiere, und vor einem Jahr habe ich auch schon einen eigenen Mod gemacht, der aber nicht updatebar war durch Minecraft-Errors, also es ist dann inkompatibel geworden mit der aktuellen Minecraft-Version. Ja. Darum habe ich das Projekt dann auch aufgegeben. Und, ja, und gut. Jetzt mache ich eigentlich nur noch Modpacks. Gut. Es sieht so aus, als hätten wir da einen, der sich schon ein bisschen auskennt, so mit Minecraft und so und so Redstone und so. Kennst du dich ein bisschen? Ich bin eigentlich sehr gut in dem. Ja, und hin und wieder muss auch ich nachschauen, was Not Gates und so anbelangt. Ja, gut. Also was Gates anbelangt. Ja, da muss ich auch. Sonst bin ich eigentlich... Ja, wie alt bist du? Also ich bin 14. Man hört es zwar nicht, weil ich eben sehr früh gekommen bin als Baby. Fast 3 Monate, nein, mehr als 3 Monate eben. Durch das habe ich alles langsam, darum meine ich die meisten, ich sage 12. Und auf YouTube bin ich 18 wegen Sicherheitssachen. Ja, da kenne ich. Okay. Das muss man. Und ich kenne mich auch, was Mods anbelangt, sehr gut aus. Ja. Wie zum Beispiel eben das, was ich dir mal vorgeschlagen habe. Genau. Da Ja. kenne ich mich gut aus. Gut. Ja. Und wieso willst du mitmachen? Oder besser gesagt, was sind deine Vorteile? Was kannst du gut? Wieso sollen die Leute wählen, dass du mitmachst? Ja. Gute Frage. Ja. Ich spiele halt gerne Minecraft. Ich bin wirklich jeden Tag eigentlich online. Außer meine Mutter sagt, jetzt darfst du nicht. Und ja, ich bin recht lang, auch zum Teil recht lang on. Nur nicht bis nach der 11 ist bei mir fertig. Ich brauche meinen Schönheitsschlaf. Nein. Ja, und auch ich baue halt gern, aber eben nicht lang. Also bei mir sind es zwar schöne Projekte, weil ich eben schnell arbeite. Und ich denke eben auch weiter. Sagen wir es so. Und das heisst, ja, wenn man zum Beispiel das Beispiel nimmt, eine Person baut ein Haus, muss aber eben fünfmal hin und her laufen. Das finde ich eben doof. Das haben noch viele ein Problem. Habe ich auch schon bei dir gesehen. Okay, nicht fünfmal, aber hin und wieder. Ja. Von wo kommst du so ungefähr? Kanton Zürich, Schweiz. Gut. Und du gehst ja in die Schule, würde ich mal sagen. Ja. Gut. Schulische Leistung wollen wir jetzt ja hoffentlich nicht anfangen, oder? Ja, nein, das ist natürlich Nein. das ist das Wichtigste. Also ich meine, wenn du nicht gut bist in der Schule, hast du auch keine Chance, da mitzumachen bei den Let's Plays, weil ich meine, das ist eigentlich das Einzige, wo ich drauf schaue. Also du solltest schon mindestens ziemlich guten Durchschnitt haben, so von allen Noten und so. Ja, ich habe einen recht guten Durchschnitt. Und wo bist Die einfach, aber das Und wo bist du am ist schlechtesten? Ja, im Französisch. Und was hast du dort für einen Schnitt? Also ungefähr. Oh, dort habe ich, glaube ich, ein 4,5. Okay, ja, trotzdem nicht so schlecht. Ja, aber jetzt, wenn wir die Zuschauer entscheiden lassen, ob es langt oder nicht, ist aber schon sehr überzeugend gewesen in dieser kurzen Zeit. Tschüss. Ich drücke mir jetzt schon die Daumen. Okay. Dann würde ich sagen, bis sonst irgendwann. Ja, viel Glück. Ja. Bis dann. Hallo zusammen, der Thiago da und das ist Let's Play, ja, das ist ja gar nicht mein Channel. Und wer bist du? Ich bin der X5 und du bist auf dem GGSTLPTMCP. Und Was? du solltest dich vorstellen, GGSTLPTMCP. Ich bin der Thiago und das ist... Oh mein Gott, was ist los? Das ist ein Casting für die Green Gaming sucht der Let's Play Together Minecraft Partner. Oh, okay, dann nehme ich mal an, dass ich mich vorstellen muss, oder? Genau. Okay, ich bin Thiago, auf Channel Opal LP könnt ihr mich finden. Also, ja, ich würde mal sagen, ich habe so in 2009 angefangen, aber ja, dort habe ich nur so Bullshit gemacht, wie mit Webcam aufgenommen und so. Bitte macht das nicht, by the way. Und ja, so 2012 habe ich mal richtig angefangen. Also, ja, 2011 auch und ja, jetzt sieht alles ein bisschen besser aus und so. Ich mache gerade zur Zeit ein Let's Play von Super Mario Galaxy 2 und habe mit dem Let's Play Spore gerade fertig gemacht. Als Nächstes kommt wahrscheinlich Minecraft oder Terraria, noch keine Ahnung. Und ja, das ist so ziemlich alles, was ich gerade so zu erzählen habe. Ja. Also von dem her und von Minecraft hast du auch schon recht Ahnung, oder? Ja, ich spiele schon seit dem 20. Dezember 2010, nein, dort habe ich es gekauft an dem Tag, nein, am 19. Dezember um 11:25 Uhr. Dann ist Beta rausgekommen am nächsten Tag, da weiß ich noch ganz genau. Und ja, ich spiele schon seit mehr als einem Jahr, habe auch eine gewisse Erfahrung. Und ja. Und eben, er macht auch schweizerdeutsche Let's Plays, sicher einmal einschauen. Und dann habe ich noch ein paar Fragen an dich. Was bevorzugst du, Migros oder Coop? Also. Ja, in unserem Dorf hat es gar kein Migros oder Coop. Es hat höchstens Denner und Volg, aber ich würde mal sagen, also Coop ist im nächsten Dorf am nächsten. Migros ein bisschen weiter. Aber andererseits ist ja die Migros ein bisschen besser, also es schmeckt alles viel feiner und so. Und man hat immer den Geschmack von frischen Brötchen und so, es ist so. Also, in dem Fall würde ich mal sagen Migros. Gut, 100 Punkte. Das war die richtige Antwort gewesen. Jetzt kommen wir in die Runde 2. PlayStation oder Xbox? PlayStation, weil meine Xbox hat Red Ring of Death gehabt, dann bin ich ziemlich hässig geworden und so. Okay. Also ich habe jetzt nicht wirklich etwas gegen die Xbox oder PS3, nicht, dass da irgendwie so Kämpfe entstehen oder so. Ja, also ich weiß nicht, Das ist aber einfach- wahrscheinlich ist es schon spät, wahrscheinlich hast jetzt du da schon Demonstrationen irgendwo in Afghanistan ausgelöst oder so oder da. Aber ja, ich muss jetzt halt das Video ausstrahlen, da kann man jetzt nicht viel dagegen machen. Oh nein! Aber ja, da kann man das später wieder gut machen durch eine grosszügige Spende an Green Ray X5. Okay, dann würde ich sagen, merci fürs Mitmachen. Tschüss. Tschüss zusammen.